J-Lo bewies, dass sie noch immer die Königin der Hintern ist. Sie twerkte zu ihrem neuen Song Big Booty. Keine Überraschung, Miss Lopez war ein Hinternidol, lange bevor die berühmten Gesäßteile von Kim K und Beyoncé entdeckt wurden. In ihrem mehrfarbigen Anzug und mit ihrem Pferdeschwanz stellte Jen all die Twerking-Versuche von Miley Cyrus in den Schatten. Während ihrer verruchten Show in Miami Beach. Sie mag zwar schon lange im Geschäft sein, aber dieser Auftritt bewies, dass sie noch genauso gut in Form ist wie früher.